Guten Morgen, guten Mittag und gute Nacht. Mein Name ist Wallis Gamer und ich präsentiere heute unsere erste Folge von unserer neuen Episode, die da heisst Top 10. Also, das Thema heute ist Top 10 Videospiele, die in der Schweiz stattfinden oder die mit der Schweiz zu tun haben. Wow. Viele denken, wow, gibt es das überhaupt? Gibt es Videospiele, die irgendetwas mit der Schweiz zu tun haben? Oder unser NHL oder FIFA? Ja, es gibt durchaus, es gibt so viele Spiele. Es gibt Levels, es gibt ganze Themen, ganze Strecken, alles was um die Schweiz dreht. Es gibt sogar ganze Videospiele, die um die Schweiz geht. Das müsst ihr mal vorstellen. Auf jeden Fall, aber wir haben das alles für euch gecheckt. Und wir haben für euch einen Top 10 erstellt, wo ihr könnt reinschauen könnt. Wo ihr könnt reinschauen könnt. Das, was wir jetzt hier machen tun. Also, ab geht's bei unserer ersten Zahl, Nummer 10. Viel Spass! Frisst mich über. Nein, komm weg! Um dann über Zürich abzuspringen. Und mit etwas Glück bekommen die Caponier davon nichts mit. Auf nach Zürich! Im Game Zack McCracken aus dem Jahr 2008 spielen wir total verwirrten Sieg, der irgendwo in der Schweiz notlanden muss. Und ausgerechnet über Zürich! Oh mein Gott! Und wir bemerken wieder Landung. So, hallo? Was hat das mit Zürich zu tun? Wo sind die ganzen Wolkenkratzer? Wo ist das ganze High City Life? Wo sind die ganzen Drogensüchtigen? Wo sind die ganzen Party Hipster-Gigler? Das sieht doch gar nicht nach Zürich aus. Ich bin im Garten gelandet. Was ist das da hier? Hier hat es gar nichts. Hier hat es Zeug, hier hat es Pflanzen. Nein, aber total am Thema Zürich vorbeigefehlt. Und was ist das da hier? Was ist das? Eine Monstergurke? Oh, Gurkenmonster oder was? Was? Es gibt sehr gute Agenten-Filme à la James Bond, die in der Schweiz spielen. Es gibt auch sehr gute Agenten-Games, die in der Schweiz spielen. Und das hier heisst Deus Ex Mankind Divided. Und es spielt in der Schweiz. Naja, gut. Was das grossartig mit der Schweiz zu tun hat, weiss ich auch nicht. Bis auf ein paar Berge, Schnee und dass der Level auch Swiss heisst. Ja, toll, schön. In der meisten Zeit vom Game musst du halt in diesen Keimfabriken auf oder in diesen Keimlaboratories oder wie man das auch will sagen. Keine Ahnung, auf jeden Fall komme ich nicht gross von der Schweiz mit. Das ist halt eben schade, ja, toll, ja, da kraxle ich hier rum, ja, so geht halt das Keim-Schweiz-Kraftwerk aus. Man hätte viel mehr daraus machen können, bis auf die Lande und auf die Startsequenz sieht alles ja tipptopp toll aus, aber von mir aus kann das auch in Sibirien oder in Alaska spielen, ich weiß es nicht. Wer ist wieder da? Inspektor Gadget. Wer hat eine heiße Spur? Hoho, jawohl. So ist damals das Lied gegangen. Inspektor Gadget, wer kennt noch nicht? Damals hat es sogar ein Game gegeben auf dem Super Nintendo und das war im Jahre 1993 gewesen. Und da hat je ganze Level der Schweiz gewidmet. Das heisst, man ist am Anfang durch die Schweizer Berge gesprungen. Ja, zwar mit komischen Eskimo-Figuren, keine Ahnung, aber man hat ja wahrscheinlich wieder mehr Schweizer Klischee vorgenommen. Ja, da hat es Schnee, da hat es Berge. Jawohl, das wird schon stimmen. Jawohl, aber im nächsten Level, am Endlevel, ist man im Schweizer Euroturm gesehen. Ja, stell dir vor, es gibt kein Schweizer Euroturm-Level außer dem Game Inspector Gadget. Und da ist man auf den Schluss Gegner getroffen. Jawohl, yeah. Go, Gadgetto! Irgendetwas. Ich weiss, wir haben gesagt, wir nehmen keine Sportspiele in das Ranking eher, obwohl Forza Motorsport Sport 3 steht, aber da gibt es eine Strecke,
Bernese Alps und die hat so dermaßen überzeugt. Okay, gut, die Strecke an und für sich ist eigentlich total fiktiv, sie ist gar nicht real. Aber so wie da die Schweiz eingefangen worden ist, mit diesen ganzen Bergen und mit diesen ganzen Tannen und mit diesen Strassen und mit diesen Hütten, es ist einfach herrlich. Und der See, keine Ahnung, was ist das für ein See? Gibt es einen Berner See? Ich weiss es doch nicht. Aber auf jeden Fall sau cool zum Game. Wirklich. Hammer! So, nun geht's euch ab zu unserem aktuellsten Game in dem Ranking mit dem Namen Destiny 2. Und wir spielen hier auf einer Karte, die da heisst European Death Zone, europäische Todeszone. Da fragt man sich ja, es kann ja viel sein hier, so wieder Berge, Schnee etc. Ja, was soll das? Es kann jetzt Polen sein oder irgendwo Spanien oder was weiss ich doch irgendwo. Muss ja nicht unbedingt ein Anhaltspunkt auf die Schweiz sein. Nein, bis gar nicht. Ja, da hier, ja, man sieht hohe Berge etc. Fragt man sich so langsam, bis wir auf ein Bild getroffen sind, das das alles bestätigt hat. Und da ist es ganz klar gewesen. Das hier. Graubünden. Wir sind in Graubünden. Jawohl. Wir wissen alle, Graubünden als Tafel ist total unrealistisch, weil es wird nicht Kantena gezeigt, sondern würde in der Chur realistischer geworden sein. Tja, netter Versuch. Merci. Out to Lunch schlägt mein Walliser Herz ein bisschen höher. Jawohl, richtig, es geht nach Zermatt. Und wir sind ein kleiner Koch, der alle Lebensmittel zertrampeln tut, wie Raclette-Käse, Herdfla und Tomaten und Pilze und jenschen Scheissdreck. Aber was macht das Game so speziell, dass es ein Ranking geschafft hat? Wir sehen im Hintergrund nicht nur irgendwelche Schnee und Tannen und Hütten. Nein, es sind Walliser Hütten und Berge in Form von Matterhorn. Jawohl, wir sehen im Hintergrund das Matterhorn. Wie geil ist das? Die Entwickler haben damals wirklich Mühe gegeben, ein Matterhorn im Hintergrund zu geben. Nicht, dass man das schon überall würde sehen, aber im Game, wow, voll Mindfuck. So geil, oh ja. Jetzt kann man ganz schnell ein Raclette streichen. Genf! Jenseits vom Röstigraben gibt's Genf. Was kann man in Genf so schön machen? Unser Fressen und der Jedon anschauen. Das haben schon die Entwickler von Call of Duty gedacht und haben Schweiz in ein reales Licht drücken. Und das ist so absolut genial gelungen, weil Genf sieht so geil aus. Ich würde mir Genf in Zukunft auch so vorstellen. Vor allem, da läufst du auf die Straße und du entdeckst hier und da irgendwelche Schweizer Wimpel am Himmel und er ist voll frei. Von da komme ich, sogar die Polizeiautos sehen uns wieder Schweiz. Und sogar, ja, die Yachten werden von italienischen Yachtpiloten gesteuert. Jawohl. Oh, scheiße. Was total als Referenz steht in der Gamer-Szene bei Schweizer Strecken oder wenn es darum geht, die Schweiz darzustellen, ist bei Gran Turismo 6 für die Playstation. Und man sieht die Liebe zum Detail. Es ist einfach herrlich. Schaut dir mal die Hintergrund an, schaut dir mal die Strecke an. Wie habe ich mich damals gefreut, hier auf der Strecke herumzufahren, wo ich aufgewachsen bin. Ich kann sagen, das Gefühl und im Hintergrund das Matterhorn. Hey, was gibt's Geileres? Aber
wie gesagt, leider, wir müssen auf dem Boden runterholen. Die Strecke gibt es gar nicht. Die ist voll fiktiv. Ich weiss das. Ich bin die damals Tag und ein rein und raus gefahren. Die gibt's gar nicht. Nein, die ist fiktiv. Aber sie ist geil. Ich hätte gesagt, wer Asterix und Obelix nicht kennt, der sollte sofort gevierteilt werden, und zwar von 5 Murmeltieren, weil das geht gar nicht. Und damals ist auf dem Super Nintendo in den 90er Jahren die Spielerschiene Asterix und Obelix. Jawohl, und auch da hat es ein Schweizer Level gegeben. Am Anfang haben wir auf dem Level Schweizer Grenzen vorberegt, und da, ja, wie soll es ja anders sein, sind Römer herumgestapft. Die gilt es alle zum Verprügeln. Nachher wiederum ist es an einen 4 Waldstättersee gegangen. Ja, da sind uns sogar Adler entgegengeflogen. So ein total schweres Spiel. Ich kann sagen, es hat viel Zeit gekostet. Obligatorische Berge. Wo weiss man wie ist? Ist nicht auf dem Matterhorn, Mont Blanc, keine Ahnung. Aber auf jeden Fall Römerprügel par excellence. Jawohl. Es hat so mega Fun gemacht. Und die Schweiz ist da vollkommen zum Gespüren gesehen. Auf jeden Fall euch gegen den Schluss, wo man in Zürich, Zürich, in der Bank, stell dir vor, Zürich, in der Bank, das sind Römer. Oder wenn wir irgendeinen im Schliessfach finden, wahrscheinlich ein Aargauer oder was weiß ich, keine Ahnung, aber irgendetwas findet man da. Und gegen den Schluss wird mir gesagt, hier, macht der Schlüssel zur Zürcher Bank, jawohl, merci. Noch nie habe ich ein Spiel erlebt, wo dermaßen das Feeling von einer Piste, von einem Berg, von einer Freiheit so einfangen tut wie bei Steep von Ubisoft. Es ist so genial, ich fühle mich so frei, ich fühle mich in einem Berg an, ich kann überall herunterrodeln, runtergehen, runterdüsen, es ist absolut genial. Also, wenn da kein Schweizer Feeling aufkommt für Skifahren, für Snowboardfahren, für Paragliding, ich weiss es euch nicht. Also, für mich das absolut genialste Spiel mit Schweizer Feeling oder Schweiz überhaupt, das ist... wer es bis jetzt nicht gegamed hat, es ist eine Schande. Schande über euch. Es ist... ich kann das Game nicht mehr loben, als es jetzt schon mehr verdient hat. Es ist genial, es ist super, es ist spektakulär. Es ist wunderschön. Es ist so schön. Viel schöner als deine Mütter. Ja, so schön ist das. Oder war deine Frau, oder war dein Elch. Oder war dein Esel. So schön. Also, das wird es gesehen von uns Top 10 auf Schweizerland in Games. Ich hoffe, euch hat das sehr gefallen. Oder euch nicht. Ihr könnt einen Daumen rauf geben oder einen Daumen runter. Eigentlich ist es total egal. Oder ihr könnt es eigentlich ganz einfach machen. Einen Kommentar schreiben. Gibt es noch andere Games, die in der Schweiz stattfinden? Dann würden wir natürlich einen zweiten Teil machen daraus. Und oder anderem, ja, schickt uns wie Bombendrohungen oder sonst irgendwelche Sachen, selbst gebastelte, was weiss ich, Eierwärmer oder irgendetwas anderes. Unter der Adresse Geekstübeli. Gebt uns gerne Follow auf Facebook, Instagram, auf Twitch und bitte hinterlegt uns ein Follow auf dem YouTube. Das mit dem Glücklichter. Wäre sehr schön, ja. Ich danke euch vielmals fürs Zuschauen. Mein Name ist Walliser Gamer. Habt eine Sorge und bis nächstes Mal. Schönen Ausschau.